Theodor Däubler Flügellahmer Versuch Es schweift der Mond durch ausgestorbene Gassen, Es fällt sein Schein bestimmt durch bleiche Scheiben. Ich möchte nicht in dieser Gasse bleiben, Ich leid es nicht, dass Häuser stumm erblassen. Doch was bewegt sich steil auf den Terrassen? Ich wähne dort das eigenste Betreiben, Als wollten Kreise leiblich sich beschreiben, Ich ahne Laute, ohne sie zu fassen. Es mag sich wohl ein weißer Vogel zeigen, Fast wie ein Drache trachten aufzusteigen, Dabei sich aber langsam niederneigen. Wie scheint mir dieses Mondtier blind und eigen, Es klopft an Scheiben, unterbricht das Schweigen Und liegt dann tot in Hainen unter Feigen. Das war nicht, ich werde es noch.